Ey, wer von euch da draussen hat auch so ein Plüschtierli, das er als kleines Kind bekommen hat und es immer noch hat? Das sieht absolut abgeranzt aus, aber ey, es ist. Im Herzen kann mir das keiner wegnehmen, okay? Was viele von euch wahrscheinlich auch noch irgendwo haben, ist ein Nuschi. Ich habe ja schon mal ein Video über das Nuschi gemacht. Ich habe meins leider nicht mehr. Aber meine Frau zum Beispiel hat so ein herziges Nuschi mit so einem Teddybärli-Kopf oben links. Die Erinnerung, was so ein Plüscheli mit sich trägt, wow! Etliche Tränen, etliche glückliche Momente. Als kleines Baby, das Kätzli, wenn das nicht mitkommt, zum Beispiel im Zoo. Vergiss den Fisch, dass ich glücklich war im Zoo. Ich war ein sehr ruhiges Kind, aber ist er nicht dabei gewesen? Es ist wie das Gleiche wie so ein Nuki oder eben das Nuschi damals. Wenn das Nuschi nicht oder der Nuki nicht dabei war, vergiss es! Meine Eltern haben gedacht, es wird ein ruhiger Samstag irgendwo im Zoo oder so. Ja, haben das Nuschi vergessen? Gut, ich habe den ganzen Tag geschrien. Schreibt mir mal einen Kommentar, was habt ihr für ein Plüschtier, das ihr als kleines Kind bekommt und es immer noch habt? Und ist es auch so abgeranzt wie meins? Ich habe es heute eben im Keller gefunden, nach Ewigkeiten wieder, und ich habe das so vermisst und als ich es gesehen habe, die Erinnerungen, die aufgekommen sind. Bitte sage nicht, ich bin der Einzige, der an so einem Plüschtierli hängt irgendwie und das einfach nicht weggeben kann. Weil es einfach das Kindheitsplüschtierli ist. Also bitte sag nicht, ich bin nicht der Einzige.